Ein Video. Hammer eins? Na, wie schaut denn aus? Gibt's ein Video? Eine Schüssel. Eine Pistole, zweite. Eine defekte. Was tu ich mit der? Ja, pass auf, als erstes mal ablaaden. Erst ablaaden und dann speichern. Pass auf, Münzen. Weg mit dem Scheiß. Da hab ich schon sieben Münzen. Schießpulver. Kraut. Weg damit. Ja. Und einmal den da. Alles gemacht? Alter, du. Sonst zerleg ich den Kassettenrekorder. Pass auf, da brauch ich was. Ja, und was? Was ist einer? Was haben wir da? Arbeitsspeicher. Ein Video haben wir nicht. Kannst du vergessen, Mann. Heute nicht mehr, hä? Gerade ein Safe-Raum. Wer? Jetzt gleich Telefon? Ja, wer stört? Du lebst noch. Du bist der Erste, der es so weit geschafft hat. Also, was soll ich für dich machen? Hilft mir das, hier rauszukommen? Ja, hör mir genau zu, Ethan. Meine Familie und ich, unsere Körper sind kontaminiert. Ich kann hier nicht weg, ehe ich es nicht aus mir rausbekomme. Und das Gleiche gilt für Mia. Kann man es rausbekommen? Wir brauchen das Serum. Das sollte es, was immer es ist, aus dem Körper kriegen. Wenn es dafür noch nicht zu spät ist. Okay, und wo ist es? Wenn ich das wüsste, wäre ich schon lange weg. Aber ich habe eine Ahnung, dass meine Mutter etwas davon irgendwo im alten Haus aufbewahrt. Also, wenn wir es bekommen, kann ich Mia helfen und wir kommen hier weg? Genau. Und ich auch. Das alte Haus ist nah beim Wasser. Kannst es nicht verfehlen. Okay. Ich hoffe, du wirst mit meiner Mutter fertig. Deine Mutter? Pass auf. Die suchen nach dir. Ja, da muss ich sagen, das war Zoe. Von der hab ich davor den BH befummelt. Ich Fummler. Moment, ich wollt außi. Defekte Pistole. Ja und? Die kann ich reparieren. Moment. Auf d'Seit damit. Nimmt grad unnötig Platz weg. Ja, pass auf. Ein Video haben wir nicht, gell, hat er gesagt. Zumindest seh ich keins. Ja gut, gehen wir außi. Und da war nix. Nicht einmal ein kaltes Bier. Scheiße. Was hat die gesagt? Das alte Haus nach dem Serum untersuchen. Oder durchsuchen. Wo waren denn die Tabletten? Brauch meine Pillen. Da sind sie. Was ist das? Nahrungsergänzungsmittelpillen. Die brauch ich. Pass auf, das alte Haus. Wo soll denn das sein? Schießpulver. Scheiße, bin ich schon wieder voll. Das war's, ey. Hab ich da geschaut? Ja gut. Ich glaub, ich muss nochmal abladen. Ein Kraut schon. Doktor Dietrich. Ja, komm bloß. Tut mir leid. Ja gut, hilft nix. Scheiße, nochmal ablonne. Ich brauch en größeren Rucksack. Ja, da noch mehr Chemikalien. Pass auf. Pillen. Weg damit. Schießpulver auf d'Seiten. Und das Kraut behalte ma. Draus mache ma ein Medikit. Ja, pass auf. Eine Arznei, seht das. Hammer zwei. Und den heiligen Dietrich brauch ich. Ein wertvolles Artefakt. Gegen Schlösser. Ja, dann werd ich mal da hinten schauen, oder? Altes Haus EG, ja gut. Ich komme. Und ich tät mal sagen, diesmal wird mich Mami erwarten. Die blöde Kuh. Ja, da schau her. Da war doch mal Mia unterwegs, oder? Im Video. Wer? Ja, was hammer dann da? Zwei Kisten. Pass auf, ich schau mal noch. Pfui Deiwel, lauter Käfer. Und Munition. Da könnt ich gleich mal. Lad mal durch. Man weiß ja nie. Und da meinen Wassertank. Was hammer jetzt? Was hat er? Die Fliege. Ja, so mal. Die züchten Riesenfliegen. 8. Februar 1802. Ja, Schimmel unter dir. Geheiligt werde mein Schimmel. Da geht's auf. Da hinten bin ich runnergekrochen, gell? Was sagt er dann? Links oder rechts? Geh ma da hinten. Da kenn ich mich schon aus. Ja, was hammer dann da? Die Fliegen, die könnt ich normalerweise mit dem Messer bekämpfen, oder? Schaut mal. Was sagt er dann? Brennstoff? Was tu ich damit? Oh oh. Ich mein, das war eine dumme Idee. Scheiße, komm ich da vorbei? Andere Richtung. Das könnte schlecht ausgehen. Ich schau mal da rein. Ja, da is auch nicht besser. Sie ist oben, geh nicht hoch. Ja, da sin se schun widder schun. Die Riesenbiester. Oh, Gottes Willen. Ja, was tu ich jetzt? Scheiße, wie kumm ich da vorbei? Da hammer Festbrennstoff. Kann allein nicht verwendet werden. Aha. Ja, was brauch ich denn? Ein Plan für einen Flammenwerfer. Ein Flammenwerfer. Ja, der war gar nicht verkehrt. Ich weiß nicht, muss ich da hinten? Ich probier's einmal. Risiko. Nein, nicht heilen. Oh Gott. Alter, mach zu. Ja, bitte blöd, ha? Ja gut, ich leb noch. Muni. Was hammer da? Spinnen? Ja, so, mei, alles springt, ja. Scheiße. Braucht en Flammenwerfer. Moment, Dietrich. Eine Heilung. Gibt genau richtig. Brennstoff. Ja. Ja, pass auf, da will ich mich mal verstecke. Da hammer Käfer. Okay, fix. Klappst das? Eine Plage. Eine Karte, ja, ganz gut. Wart einmal. Da war doch die Spinne, gell? Der giftige Räuber. Ja. Der is fort. Munition. Eine Chemikalie. Was hammer sonst noch? Brennergriff. Was is das? Das is der Flammenwerfer. Scheiße, jetzt hab ich kein Platz. Ein Safe-Raum, ja, ganz gut. Backpacker. Ja, geil, schun. Endlich. Mehr Platz. Ja, was sagt er? Sonst nix. Jetzt könnt ich eigentlich, ich weiß ja nicht. Mach ich mir Munition oder eine Heilung? Ich hätt noch eine, gell? Pass auf, Munition. Ja und? Komm mit damit. Und dann mach ich mal den da. Ja, was hat er denn da? Pillen und Chemikalie. Was ergibt denn das? Psychotonikum, ach so. Chemikalie und fester Brennstoff ergibt Brennerkraftstoff. Scheiße. Jetzt hab ich Depp die Chemikalie verbraucht. Ja gut. Komm, ich find's ja nei. Der Brennergriff. Ja. Was sagt er dann? Geht der schon? So, geh mal weg da. Der Brenner. Ach so, der geht noch nicht. Ja gut. Ja, wie schaut's denn aus? Ich brauch noch eine Chemikalie. Da drin? Nein. Oh, Vorsicht! Angriff der Kellerfliegen. Du, geh weg da. Ah, ich triff grad nicht. Jetzt. Weggeschnetzelt. Was war denn da? Scheiße, ich kenn mich nimmer aus. Da waren Fliegen, gell? Scheiße. Hey, fix. Lasst mich in Ruhe. Was haben wir denn da? Wer? Geh du weg. Böse Fliege. Das ist ein Brummer, hä? Wo sagt denn die Karten? Pass auf, da hinten war der Safe Room. Der Wasserspeicher. Da draußen. Ja, ich tät mal sagen, da fehlt mir eine Kurbel, oder? Eine Kurbel und dann krieg ich. Was bewirkt die? Damit ich eine Brücke krieg. Ja, warte mal, eine Kiste. Ein Blechdosal. Tabletten schon wieder. Und ein Dietrich. Ja gut. So Plätze hab ich noch. Was sagt die Gesundheit? Gelber Bereich, ja gut. Kann man fliegen? Ja, da. So Vieh. Wer ist da drin? Brennerdüse. Ja, und? Chemikalie? Nein. Mehr nix. Teile kombinieren. Welche Teile? Ach, der Brenner. Was sagt er denn? Kombinieren mit dem da. Und jetzt hab ich einen Brenner, oder? Tät ich sagen. Jetzt. Und der verbraucht zwei Plätze. Scheiße.